Huh. Wow. Such interesting Güsse. Oh ja. Oh. Gott. Why? Why would you do that? Ich frage mich, wie lange das es dauert zum Comfy machen. Ja, das ist, wenn man echt mal schön zu wissen. So viel Unkraut. Ich meine, ich will halt gern so Dings machen da. Aber die kann ich, glaube, noch nicht machen. So Advanced Sprinkler. Ja, schade. Oh krass. Das habe ich noch gar nicht gesehen. Ich kann ja aus Kupfer Eisen machen. Lol. Diese Interessant. Mayonnaise-Maschine. Ja, aber ich habe keine Eier. So richtig. Ja. Ey! Stimmt. Ey! Ey. Dings ist fertig. Comfy. Ui. Grape Jelly! Awesome! Und jetzt mache ich Sternenfrucht. Dings. Ich frage mich jetzt echt, was aus der Chili-Marmelade wird. Ja! Boah. Stelle ich mir schon richtig abartig vor. Denkst du, wäre Marmeladenbrot, auf einmal beißt du da rein und dir brennt erstmal das Maul. Okay, also ich habe jetzt schon Jelly. Das kann ich da rein tun. Ja, gut. Ja, gut. Oh, das andere Jelly ist auch schon fertig. Das ist jetzt das Ding Jelly. Hot Pepper Jelly. Nice. Jo, Pepper, Machen wir Pepper. Tomaten Jelly. Ich frage mich, wie viel das wert ist. Hot Pepper Jelly. Please be something wertvoll oder so. Bitte. Ja, bitte, bitte. Immer schön bitte sagen, guck mal. Bitte, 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 bitte. Kümer. Khmer. Kümer Marmelade. Die Musik ist cool. Du, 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 du. Du hörst sie leider nicht, aber Ja, sie ist ich cool. hab meine eigene Ost hier. Closed on Wednesdays. Ah, stimmt. Heute ist zu. Ich wollte gerade sagen, jetzt kommt schon wieder irgendwas von Zelda. Ah. Bin schon mal ein bisschen angepisst. Ich frage mich gerade. So. Und so. Pantry. Was könnte das da hier gewesen sein? Yes. Bup. Einmal Jelly. Nett. Ich frage mich gerade. Muss ich nicht einmal rumlaufen, zum Glück. Okay, ja, ja. Ja, kein Problem, kein Problem. Ja. Oh wow, ein Has. Oh Gott, schade. Ich hätte ihn gern getötet. Oh, Ich meine, gestreichelt. ich streichle alle meine Hasen. Ich zeig dir einen richtigen Hasen. Siehst du? Seht ihr schon wieder? Schon wieder. Und das kommt immer von ihm. Immer abends kriege ich solche Nachrichten. Alter. Construct Farm Building. A Coop kostet 4000 Gold und 300 Holz. Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Gott. Und 100 Steine. Ich glaube, 100 Steine habe ich gerade, aber 300 Holz. Ich könnte mal einen Well machen, aber den brauche ich noch nicht. Alter. Und einen Stall. Aber ich habe leider kein Hartholz. Ja, gut. Und ich glaube, das Upgrade von meinem Haus kostet 10.000 Stutz. Und 450 Pieces of Wood. Was auch nicht so toll ist. Pieces. Wo ist Abigail? Wenn ich mich da mal frage. Regale. Ja, super. Die ist dort, wo man nicht ankommt. Ja, ist es so? Wie soll ich ihr Ihr einen Fisch geben, wenn sie nicht rum ist. Jetzt muss ich sie irgendwo suchen. So ein Dreck, ne? Ja, echt. Dass die alle kein GPS dabei haben, ne? Ja. Echt ein huere Scheissdreck. Was machst denn du? Jody, what did you say? It's 12:10 p.m. already? My goodness. Ist es tatsächlich, ja. I still have tons of work to do. Was, du auch? Das ist keine Abigail. Das ist auch keine Abigail. Abigail, where are you? I love you. Das nicht, aber ich würde trotzdem gerne wissen, was ist. Hallo. This morning I accidentally stepped on a bug. Du Army. Ich erstich dich dafür tausendmal. Oh. Ja, der Special-Angriff vom Dagger ist so ein hure schnell so. Und ich bin immer noch nicht genug. Howdy. Nein. Howdy, boy. I could use the cash. Adios. Okay. Vielleicht ist sie happy, wenn ich irgendwas kaufe. Purchase Animals. Okay. Es gibt relativ viele Animals, wie es aussieht. Ja, ganze. Ganze und Kann ich halbe. zählen. Ganze und halbe. Halbe und ganze. Halb ganze, ganz halbe. Hast du mit ihr schon geredet und ihr was geschenkt? Kann ich nicht mehr. Du kannst nur zweimal in der Woche etwas schenken. Ach so, ist das traurig. Ja, es ist nicht so wie in Harvest Moon, wo du jeden Tag kannst auch noch nachher nach 3 Wochen bist verheiratet. Hier, guck mal, ein Geschenk. Ja. 2 Minuten Pause. Hier, guck mal, ein Geschenk. Okay, nein, das hat auch nicht funktioniert, um ehrlich zu sein. Oh. Falsches Ding. Da, Holz. Holz. Ich meine, theoretisch könnte ich den Baum auffällen, aber das mache ich jetzt nicht. Wo ist Abigail? That is the question of your life. Indeed it is. Indeed. Oh Mann, das sind die ganzen süßen Tiere. Ich krieg Hunger. Oh Mann, dieses wandelnde Steak. Ja. Warum laufen die Steaks alle noch? Warum sind die nicht auf meinem Teller? Ja, ich habe auch langsam Hunger, ich soll mal was zu essen machen. Nur, wir haben ja jetzt auch schon 4 Uhr. 2 Uhr haben wir angefangen. Ja. Da hast du wieder eine ganze Folge. Ja, echt. Vielleicht mache ich auch nur noch Viertelstunde Folge, aber ich weiß nicht. Ach nö, die Oh, halbe wow. Stunde geht schon. Ich habe es kaputt gemacht. Ich habe Koralle kaputt gemacht. Aus Versehen. Dann würdest du jetzt nur eine Viertelstunde machen, dann hättest du wieder Folgen für den ganzen Monat. Das ist auch so, ja. Wobei, ich meine, pro Woche sind es 3 Folgen. Mhm. Momentan. Es wird alles drastisch gesenkt, meine Freunde. Es kommt nur noch eine Folge im Jahr. Nicht ganz, hoffe ich mal. Hofft da, guckt jetzt denkt er schon drüber nach. Da, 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 da. Ui, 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 hier. Geld machen, Geld machen. Geld machen, Geld machen. Geld, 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 Geld. Hört man den Staubsauger im Hintergrund? Nein, zum Glück nicht. Boah. Ja, meine blöde Nachbarin schon wieder. Die saugt sich echt ein zurecht da hinten. Die hat mich erst heute Morgen um 7 Uhr mit Staubsaugen geweckt. Das ist nicht, unfassbar ist das. Oh, oh. Kein Abigail. Wo könnte sie sein? Außer die Hai, wo ich nicht ankomme. Weil zu ist. Toll. Jetzt muss ich meinen Ah. Bitte. Konzentrier dich aufs Spiel. Ja. Nee, die blöde Nachbarin geht mir gerade mega auf den Sack. Die im verdammten Staubsaugen. Das sieht auch nicht aus wie eine Abigail. Nee, Abigail hat Sieht aus wie lila eine Haare, Penny. Ne? Oder war das die mit den grünen Haaren? Das ist die mit der lila, ja. Weißt du, wieso hat sie ausgerechnet heute zu? Ausgerechnet. Ist immer so. Immer so. Kann man gerne mal schauen, was für ein Fest das es nächstens vielleicht noch gibt. Ja, da. Dance of the Moonlight Jellies. Das ist aber noch ein bisschen. Heute hat der Sam Geburtstag, den habe ich doch irgendwo gesehen vorhin. Oder vielleicht auch nicht. Wir könnten ja auch eigentlich mal wieder in die Mine gehen. Könnte man, aber vielleicht nicht mehr heute. Aber jetzt habe ich den scheiß Fisch und kann nicht damit anfangen. Ich klatsche noch ihr ins Gesicht, wenn ich sie das nächste Mal sehe. Schön in die Bratze rein. Ja, also es ist irgendwie tatsächlich nicht um. Tja. Ja gut. Wie viel Gold? 225, ja okay. Ja, geht jetzt noch. Finde ich jetzt nicht so schlimm, dass wir das verlieren. Aber ist ja trotzdem doof. Das stimmt. So, Ja, gut. Dann wird's auch schon wieder dunkel. Dünkel, dünkel. 7:30. Dunkel. 7:30 in deinem Schachti. Nachti, Nachti, Schachti. Oh, mein Schachti. Tun wir mal Für Kinder, noch- die sich keine Haustiere leisten können, ist eine Schachtel sehr empfehlenswert. Wenn's Oder eine ein Schachtel- Stein. Oder ein Stein. Oder ein Taschentuch. So, yes, sleep, please. Oh. Holy Und? shit. Das Ding kostet 130. Krass. Und Samen kostet 0. Also bringen 0. Das ist sehr angenehm. Gut, es fehlt immer noch 1000. Ui. Die Melonen, die wachsen ja schon schnell. Jein, sie brauchen, glaub ich, 11 Tage oder so. 11 Tage? Ja. Alter, wenn die 11 Tage hier vorbei sind, dann hast du Schotter ohne Ende. Ja, echt. Danach kannst du dir den Rucksack ohne Probleme leisten und danach kannst du dir noch ein zweites Anwesen kaufen. Ja, vielleicht nicht grad. Ja, doch. Ich meine, theoretisch könnte man es ausrechnen. 1 Melone bringt 250. Wobei ich glaub, mit dem neuen, mit dem Skill oder was auch immer, den ich vorhin ausgewählt habe, kostet es vielleicht ein bisschen mehr. Also bringt ein bisschen mehr Geld. Aber sagen wir 250. Dann 4 sind 1000. Das da hier sind 9, 18, 27, 36, 42, 10.500. Wir sind reich! Ja, nicht schlecht auf jeden Fall. Aber der Rucksack kostet ja schon 10.000. Klar. Aber für eine Scheune lange sicher. Sollte ich vielleicht mal noch ein bisschen Holz farmen? Das wäre mal empfehlenswert. Oh wow. Ein Maiskolben, super. Cool. Ja, geil. Ein Maiskolben. Oh ja, geil. Damit kann man so viel anstellen. Ja. Wie zum Beispiel Wie zum Beispiel Popcorn. Popcorn. Passt ja. Man ist immer noch leer. So. Let's fell Bäume. Weil, ja, wieso nicht? Sehr spektakulär, ja. Ja. Baumfell! Bam. Schön auf die Ernte. Ja, echt. Tun wir das mal da hin. Ich sehe immer, wie viel Holz das ich habe. Stirb, Baum! Ich meine, du armes Bäumchen. Ja, ist richtig. Du Verräter der Natur. Stirb, stirb, stirb. Verräter der Natur. Ich gebe dir das nicht gut. Ich schaue nur, dass das Gleichgewicht gleich groß ist zwischen den verschiedenen Bäumen und Gras und Pflanzen. Ach so, ja, also keine Bäume, keine Gras und alles auf Null reduziert. Dann hast einen Ausgleich. Ja, sicher. Klingt nach einem Plan, bin ich dabei. Gut. Let's do it. Dann machen wir mehr ein Haus. Dann machen wir noch eine Holzfarm auf. So. Gehen wir mal da innen noch ein bisschen fällen. You're starting to feel exhausted. Whoops. Und du so, ja klar. Yes. Es hat genau noch gelangt für einen Baum. Gut. Was jetzt noch was Esen. Haben wir erst früh am Morgen. Ja, Bin jetzt theoretisch. schon außer Power, ey. Unfassbar. Wir könnten Maiskolben essen. Yes. Lecker. Eat this corn. Eat this fish. Yes. Fein. Ein roher Fisch einfach mal so rein gehauen. Was haben wir da noch? Grape. Und Spiceberry. Why not? Yes, eat that grape. Eat it! Sofort! Tu es! Do it. Weißt du, wenn er einfach jedes Mal noch hüpft, wenn er irgendwas isst? Ja. Plonk. Und plonk. Es Richtig schön. Richtig melonisch. Ich meinte Melon, nicht. Melonisch. So. So. Plonk. Und Tok. Und Tok. Tok, tok. Tok. Plonk. Das Geräuschkulisse. Ja, schon was Besonderes. Ja, echt. Oh Gott, so viel Holz sammeln. Wie viel brauche ich? 200, 300, 250 und Ich wollte sowas. gerade sagen, gar nicht so viel. Nee, schon. Nee, was wolltest du denn eigentlich nochmal damit machen? Also so eine Dings muss bauen. Eine Schiene. Und da muss man ja sein Material selber zusammensammeln. Leider. Ja, ist okay. Ich esse jetzt einfach nochmal was. Aber ist krass, wie schnell, dass man eigentlich so eine Farm aufgeräumt hat, wenn man sich mal dran setzt. Klar, mach das einmal offscreen und dann kommen. Also in der nächsten Folge sieht er dann nichts mehr. Ist dann nichts mehr. Alles weg. Keine Bäume. Der Boden ist asphaltiert, das ist jetzt ein Parkplatz. Ja. Dann machst du dein eigenes Geschäft auf. Parkplatzvermietung, Koma. Ja, das machen sehr viele momentan schon wieder. Schon? Und überall Parkplätze rein, das ist unfassbar. Ach Gott. Wieso nicht Parkhäuser? Das ist eine gute Frage. Ist ja fast wie in Amerika. Ja, das ist auch überall so riesige Parkplätze. Anstatt dass sie einfach mal ein Parkhaus anbaut, wo ein Achtel vom Platz braucht. Soweit, ja gut, aber einfach nur einen Platz zu asphaltieren und ein paar Streifen hinzuhauen, ist günstiger als ein Parkhaus zu bauen. Ja schon, ist trotzdem behindert. Ah. Wir leben in einer Zeit, wo wir sparen müssen. Muss gespart werden. Um das Geld dann bei Betriebsfeiern auf den Kopf zu hauen. Ja, man sollte nicht an der Intelligenz sparen. Ich weiß. Hast jetzt so viele Früchte gegessen, der müsste eigentlich gleich da schön hinkotzen. Ja. Und dann kannst du das aufsammeln, dann hast du wieder Konfitüre. Aber da war schon cool. Ja. Ja, geil, hinterm Zaun. Reiß die Mauer nieder. Ich komm nicht an. Gemeins Spiel. Ja gut, du hast dich aber auch richtig scheiße positioniert. Ja, vielleicht hätte ich auf der anderen Seite sollen stehen, dass es so kalt wie der Baum jetzt. Und dann müsste jetzt eigentlich alles ins Wasser fallen. Ich glaube, das kann sogar, aber ich hoffe jetzt mal auf das Beste. So, einigermaßen aufgeräumt. Zeit, um mal ein größeres Feld hinzubauen. Ja, noch ein größeres Feld. Ja, wenn wir im Multiplayer sind, dann können wir das so machen. Einer macht Story und ich bin die ganze Zeit am Farmen. Ja, echt. Mehr. Melonen-Jelly. Awesome. Oh Gott, wie viel bringt mir eigentlich Melonen-Jelly? Ach du Scheiße, es gibt ja. Das bringt sicher 1000 Goldstutz Franken. Ja, ich glaube, ich würde diese einmal dann nur noch mit Melonen vollhauen. Das kommt rein, das kommt rein, das kommt rein, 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 rein. Oh, 300, nice. Und 194, ich glaube, ich brauche 200 Gold, wenn ich das richtig im Kopf habe. 200 Steine. Es ist 4 Uhr am Abend, ich würde sagen, wir gehen schlafen. Ja. Yay, Level 5. Foraging, ja. Choose a profession. Gatherer. Chance for double harvest of foraged items. Forester, wood is worth 50 more. Deswegen, das lohnt sich ja richtig. Ja, aber ich verkaufe ja mein Holz nicht. Dann verkaufst du zukünftig. Ich weiß nicht. Ja, wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass du Holz fällst? Wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass du andere Sachen sammeln? Andere Sachen sammelst. Hm. Ne? Deswegen ist der. Ja, einer schon. Good call. Holy shit! Okay, ja. Ich weiß jetzt, dass ich nur noch Melone Jelly mache. Ja, das lohnt sich ja mal mega. Aber ich freue mich, ich bin schon gespannt auf die Yeah, es regnet. Sternfrucht. Ich auch. Alter! Der Bastard. Ja. Jetzt siehst du, warum dass ich scheiß Vogelscheuche aufbaue. Ja. Ich kann nochmal eine aufbauen. Oder da in die Mitte stellen. Warte mal. Ah. Ja, wie ist denn der Radius? Sieht man den Radius, den er so beschützt? Ungefähr 8 Tiles. Also. Dann brauchst du noch mehr. Ungefähr so. Ja, doch. Ja, das heißt, kommt hin. Das heißt, wenn ich es da anstelle, dann dürfte eigentlich alles abdecken. Das sollte eigentlich alles abdecken, ja. Bup. Gut. Blaubeere, Blaubeere, Blaubeere. Nein. Das ist ein Sack, weißt du? Die Kerne sind ja schon eigentlich kein, ja. Weißt du? Und dann holt er sich die trotzdem noch. Was ein Ekel. Ja, echt. Schlimm, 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 schlimm. Mhm. Ich habe leider keine Melone momentan. Die sind aber wahrscheinlich bald reif, also tue ich mal noch kein Jelly da drin. Hot Pepper. Ja, die kannst du auch mal wieder reingeben. Und ein paar Blaubeere behalte ich aber noch. Weißt ja, Sammler und so. Jo. Da. Blueberry. Ja. Skills. Schön, schön. Wahrscheinlich, wenn ich nochmal ein Level aufsteige in Farming, dann. Ja. Können wir irgendwann das Ding da machen, was wir brauchen. Mining werde ich wohl auch bald aufsteigen. Ja, wenn du noch ein bisschen meinen würdest. Machst du ja auch nicht. Ja, wir können jetzt gehen. Ja, dann los, lass uns meinen. Let's mine. Lass uns Meinungen meinen. Money, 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 money. Weil jetzt hat sich ja alles von selber gegossen, da haben wir ein bisschen Luft. Genau. Darum finde ich es immer so cool, wenn es regnet. Stell dir mal vor, voll die Dürreperiode. Oh Gott. Ich meine, es ist Sommer, von dem her, es könnte durchaus passieren. Aber ich hoffe jetzt mal nicht. Oder stell dir mal vor, dein Bach da würde austrocknen und du könntest kein Wasser mehr schöpfen. Und das wäre so eine richtige Bitch-Aktion vom Spiel. Das wäre so richtig hart. Ja, da hinten hat es ja so einen ausgetrockneten Teil. Ne, echt? Warte, ich zeig's Echt? dir. Ja. Da. Komplett ausgetrocknet. Ja, klasse. Und die Brücke muss ich eben auch mal noch reparieren. Ja, da ist dann irgendwas verstopft anscheinend, das musst du dann befreien. 60. Eine schöne Mission. So. So, ja genau, hab ich auch gesagt. Blink. Warte. Rastet der an der Maus total aus. Ja, ich meine, der weiß gar nicht, was ihn getroffen hat. Ja. Bam, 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 bam. Es geht wirklich nicht weiter. Es ist verdammt klein. Das Music. Ja. Komm Finde schon, ich auch. Stege. Da, danke schön. The area is overrun with monsters. Okay. So. Oh, die Geister gehen mir auch schon mega auf den Sack, nur durch das Zusehen schon. Ja, echt. Autsch. So, jetzt packe ich meinen Dagger aus. Da. So. Too many monsters. Okay. Jetzt wird er wütend, jetzt hat er rote Augen bekommen. Oh. So. Das sieht auch wieder aus wie ein Herzli. Okay. Let's go down. Down, down, down. Scheiß Rußmännli. Komm schon, stirb gut. Gut, brav. Gut gestirbt. Plonk. Plonk. Es macht so Spaß. Jetzt bin ich langsam. Nein. Alter, mein Leben. Ja, wir müssen ein bisschen aufpassen. Ja, echt. Oh Gott. Ah, nice. Nehmen wir jetzt erstmal noch einen Quarz mit. Und noch ein bisschen Eisen. Jetzt ist schon noch irgendwas. Noch ein bisschen Quarz. Ja, wieso nicht? Give it to me, baby. Give it. So. Jetzt gehen wir weiter runter. Vielleicht schaffen wir ja 5 Etagen oder so. Das wäre schön. Das wäre sehr Vielleicht schön. finden wir auch mal eine große Truhe wieder. Vielleicht, ja. Das wäre geil. Aber ich denke, die sind ein bisschen seltener.